Einen guten Tag, wie geht es euch? Mir geht's gut und dir? Iya, Okay, auch gut, danke. Ja, Dui, wie geht's dir heute? Hallo Frau, mir geht auch Hallo. gut, danke. Oke, das freut mich. Ya, kita makin ke sini mulainya makin ngaret ya. Jadi jam Hmm. 4.15 ini. Karena saya kalau masih satu dua yang join itu berasa terlalu sepi kelasnya ya. Jadi bisa mungkin yang lain juga join lebih cepat ya, mungkin untuk kedepannya. Supaya kita bisa tetap mulai jam 4.10. Okay. Okay, also letzte Woche, also letztes Treffen, habt ihr alle schon den Kapitaltest für Kapitel 10 gemacht? Okay. Also, wie findet ihr den Test? Ist das schwierig, so oder einfach? Gibt es Schwierigkeiten? Ja, Gibt es ein bisschen schwierig. gibt es ein bisschen Schwierigkeiten. Iya, In welcher Nummer? eh, eh, nomor momen. Oke. Hmm, nomor 3, Nummer 3. Worüber ist das? Tentang apa itu? Preposition. Präposition. Okay. Also müssen wir hier in dieser Klasse darüber diskutieren? Mau dibahas di kelas, Mbak Jusi? Atau mungkin udah ketemu jawaban benarnya mungkin? Atau perlu dibahas nih? Enggak sih aku belum sempat nyari. Ah, so. Oke. Ya, boleh lah ya kita coba bahas deh. Satu nomor yang ada di capital test. Nomor 3 tentang version preposition berarti ya. So is das. Sudah terlihat ya layarnya di teman-teman. Iya Frau, Kayaknya kemarin Dwi yang nggak ikut capital test ya. Kemarin kenapa nggak join Dwi? enggak Frau. Kenapa nggak hadir kemarin? Hmm? Kenapa ya Frau? Ich weiß auch nicht. Saya juga lupa. Uh-uh. Du hast mir also nicht etwas informiert. Okay, dann. Ja, das ist Nummer 3 in dem Kapitaltest. Wo sind die Sachen? Ergänzen Sie die Präpositionen und Artikel. Perhatikan di sini pertanyaannya. Wo? Ya. So, das ist immer mit Dativ oder Akkusativ? Datif. Dativ. Ya, wo sind die Sachen? Tinggal kita menentukan preposisi apa. Ya, karena sudah ketemu nih datif. Jadi yang harus kita pikirkan mungkin preposisinya. Ja, es steht schon hier ein Bild, ja, also ihr müsst vermuten, ya, kalian harus menebak, harus melihat dari gambar ini. Wo sind die Sachen? Di mana letak benda tersebut? Beispiel Nummer 0, das Handy liegt auf dem Stuhl. Hier ist das Handy. Ja, liegt auf dem Stuhl. Okay. Kemudian nomor 1, die Zeitschriften liegen bla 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 Kochbuch. Ini ya, Zeitschriften atau apa namanya? Koran, Zeitschrift, majalah ya. Kira-kira ini apa? Preposisi apa yang tepat?
Kochbuch. Bukan ini ya, di dalam. Nein. Apakah majalah itu terletak di dalam buku masak? Oh, Ya. Jadi harus kita lihat juga acuannya dari mana. Ya, kita lihat acuannya berarti ini ada neben. Kochbuch. Neben, apakah buku masaknya ada di sebelah Zeitschrift? Oh, Hmm? oh. So, kira-kira dia di mananya Kochbuch ini, si Zeitschriftennya? Hmm? Di samping an. Di samping? Ich denke auch nicht. Unter, oder? Unter, di bawah. Unter. Ya, ini buku masak. Oh, Ya, ini buku masaknya. Dan ini Zeitschriftnya. Oh, nein, Entschuldigung. So, Kochbuch ini, sorry ya, yang saya lingkari ini Kochbuch. Zeitschriftnya ada di atasnya. Berarti, nah ini dia Zeitschriftnya. Sorry, tadi saya salah melingkari. Ini Kochbuchnya. Ya, berarti ada di mana nih? Di atas. Ya. unter. Was ist di atas? Auf Deutsch. Auf. Auf. Ja, auf dem auf dem über. Ya, kita pakai über. Dem Kochbuch. Karena dia nggak langsung ada di atas Kochbuchnya, udah. Dia nggak langsung nempel ada di atas Kochbuchnya, tapi ada jarak sedikit antara Kochbuch dengan Zeitschriftnya. Berarti kita pakai über dem Kochbuch. Ada di atas masak. Ya. Ya, kemudian nomor 3, di Gläser. Di Gläser stehen bla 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 Schrank. Ini dia. Kira-kira apa di sini? Preposisi yang tepat? Di Gläser. Ya, di Gläser stehen Unter. unter, Gläser. di bawah lemari, Oh, yang Gläs in. in. Kemudian artikelnya Inden. apa? In dem, atau kita bisa tulis im langsung. Oder im Schrank. Die Gläser stehen im Schrank oder in dem Schrank. Oh, aku kira itu di yang gelas yang di wastafel itu. Nein. Ini ya, gelas yang Kayaknya ini. aku tahu. Gelas yang ini nih. Gelas sampahnya biasanya ini ya. Ini dia, gelas yang di dalam itu loh, Mbak Jusi ya. Hmm. Mhm. Oke. Ya, nah, gelas yang ini. Oke. Kita coba lanjut. Di Teller stehen links bla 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 Tassen. Di teller. Kira-kira tellernya ada di mana tuh? Di dalam lemari ya, pasti teller. Piring. Piring. Neben. Neben. Neben was? Was ist der Artikel? Neben dem. Neben der. Oke, Tassen itu singular atau plural? Tassen. Zing, Hmm? plural. Plural. Ya, berarti datifnya plural. Neben den. Neben den. Oke. Di Tasse, di Tassen. Oke, dia plural. Die Teller stehen links neben den Tassen. Oke, kita ke nomor 4. Die Uhr hängt bla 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 Tür. Nah, ini. Hier ist die Uhr. Kira-kira dia terletak di mananya pintu? Auf. Auf. Auf oder über?
Hmm. Ingat, auf itu Hmm. apabila dia menempel dengan Oh, ubar. sesuatu. Über, ya, über was ist der Artikel? Dem. Dem, ich Der. denke, das nicht. Der ya. Di Der, Tur. genau. Die Uhr hängt über der Tür. Ya, jam itu tergantung di atas pintu. Sehr gut. Das Poster jetzt. Wo hängt das Poster? Hier ist das. Ya, ini dia. Über. Auf. Auf. Oke, kalau dia menempel di tembok itu apakah pakai auf? An. Ubar. Kita pakai an, Bukan. ya. An der Wand. Das Poster hängt an der Wand. Poster itu menempel di dinding. Ya. Pokoknya kalau apapun itu yang menempel di dinding kita pakai an. Ya. Kita juga di Uhr ini. Die Uhr hängt an der Wand. Das Poster hängt an der Wand. Oder das Foto oder das Bild hängt an der Wand. Ya. Bukan auf. Kalau auf berarti nanti dia di atas genteng, ya, di atas tembok gitu. Apa namanya? Maknanya nanti, ya. Jadi kita pakai an. Oke. So it's das. Nah, ini saya masih mikir yang Zeitschrift sebenarnya nih. Kira-kira menurut teman-teman yang Zeitschrift itu yang mana ya untuk nomor 1? Apakah yang ini atau yang bawah ini? Kayaknya yang bawah ada. Kayaknya yang bawah ya. Yang bawah Kochbuch berarti ya. Hmm. Ya, bisa jadi ya. Majalah itu yang di bawah Kochbuch ya. Oke, Unter. Ya, Unter. Yang ini. Unter de Kochbuch. Die Zeitschriften liegen. Majalah itu terletak di bawah buku masak. Oke. Bars, wechseln, Präpositionen. Ada lagi nomor lainnya yang perlu dibahas mungkin? Oh, sudah, hanya nomor 3 aja nih. Nomor 5 itu nomor 2 sama nomor 3 itu aku salah. Nomor 5 tentang Tiere. Als Ya. oder when. Nah, ini kalau teman-teman sudah mengerjakan kurs buku halaman Learn Wortschätzen, pasti nggak akan bingung. Ya, karena semua yang ada di sini udah keluar di sana ya. Oh. Semua ada di Learn Wortschatz di Übungsbuch. Oleh karena itu mungkin besok kalau teman-teman mau capital test, usahakan kerjakan Learn Wortschatz-nya yang di Übungsbuch. Ya, karena pasti akan banyak keluar. Ya, ini teman-teman tinggal menyebutkan nama hewannya. Ya. Dari yang saya lihat itu banyak yang salah di artikelnya. Nama hewannya sudah betul, tapi artikelnya masih keliru. Ya. Der Katze, ist das so? Die richtige ist die Katze. Ja. Gut. Ich finde es genug, ja, für den Kapitaltest. So, jetzt fortsetzen wir unsere Materialien im neuen Kapitel, ja, in dem neuen Kapitel. Fangen wir mit Kapitel 11 an. Okay? So, ich verteile zuerst das PPT. Was ist unser Thema im Kapitel 11? Habt ihr schon das gelesen vielleicht? Wie die Zeit vergeht. Ja, wie die Zeit vergeht. Das ist unser großes Thema. Wie die Zeit vergeht. Das ist ein interessantes Thema, finde ich. Ja?
Okay, wie die Zeit vergeht. Und hier ist unser Lernziel. So, worüber lernen wir in dieser Woche im Kapitel 11? Ya, jadi kita akan belajar apa sih di minggu ini? Ya, membahas Kapitel 11. So, die erste ist Aussagen über Zeitprobleme verstehen. Kita akan coba memahami Aussagen, pernyataan tentang Zeitprobleme. Ya, masalah waktu. Zeitproblem. Und dann Wünsche äußern. Mengekspresikan atau mengekspresikan atau menyatakan Wünsche, mimpi atau keinginan. Dan Ratschläge geben. Ya. Dulu kita juga sudah belajar Ratschläge geben, yaitu menggunakan konjungtif zwei. Ya, dulu. Tapi di sini kita coba wiederholen sekali lagi. Ya, wiederholen ein bisschen über diese Grammatik. Danach gemeinsam etwas planen, merencanakan sesuatu bersama-sama, und dann andere etwas fragen, und Texte erschließen, mengembangkan teks, ya, mengembangkan sebuah teks, und dann Informationen austauschen, bertukar informasi terkait suatu tema, und am Ende über Sprichwörter sprechen. Sprichwörter, peribahasa. Kita nanti akan coba berbicara tentang peribahasa Jerman. Ya. Und dann für die Wortschätzen findet ihr viele über Zeit, Freizeit, Wünsche und Pläne. Und am wichtigsten ist in diesem Kapitel, das ist über die Grammatik natürlich. Ja. Hier besprechen wir über Konjunktiv 2. Ya. Konjunktif 2 ini memang banyak sekali materi terkait konjungtif 2 ya. Sini kita akan bicara sekali lagi tentang konjungtif 2. Dulu kita sudah belajar apa saja fungsi konjungtif 2 yang sudah kita pelajari. Ada yang masih ingat nggak? Untuk masa yang akan datang. Untuk masa yang akan datang. Oke, contohnya seperti apa itu? Contoh konjungtif 2-nya mungkin? Zum Beispiel können, jadi yang akan dilakukan. Ya, gimana Mbak Jusi? Zum Beispiel kunnen gitu akan, maksudnya yang akan datang gitu dilakukannya gitu. Oke. Ya, lebih tepatnya itu fungsi konjungtif 2 untuk höfliche Bitte. Ya, meminta sesuatu dengan lebih sopan. Zum Beispiel, könnten Sie mir bitte helfen? Ya, oder könntest du mir helfen? Bisakah Anda membantumu? Ya, ich könnte dir helfen. Ya, saya bisa membantumu. Ya. Höfliche Bitte. Kemudian fungsi yang kedua yang sudah kita pelajari untuk memberikan Vorschläge kepada orang lain. Seperti contohnya konjungtif 2 dari sollen. Ya. Oh, ich bin krank, zum Beispiel. Mein Bauch tut weh. Perut saya sakit. Kemudian teman saya menyarankan saya, du solltest zum Arzt gehen. Du solltest zum Arzt gehen. Kamu sebaiknya pergi ke dokter. Ya. Vorschläge geben. Oke, dan sekarang di sini kita akan pelajari andere Anwendungen von konjungtif 2. Ya. Fungsi lain dari konjungtif 2. Selain itu, kita juga akan belajar tentang Verben mit Präpositionen und W-Fragen mit Präpositionen. Ja. Und jetzt über die deutsche Landeskunde diskutieren wir über diese zwei Themen. Die erste ist Leben wie in einer anderen Zeit und Sprichwörter. Okay. Und offensichtlich machen wir auch einige Quiz, ja, einige Quiz in diesem Kapitel und am Ende erledigen wir zusammen den Kapiteltest für eure Evaluation. Ja. So ist das Lernziel. Habt ihr etwas zu fragen vielleicht?
War alles schon klar? Klar. Klar ya. Mas Musliman und Dwi auch klar? Klar. Oke. Klar, Frau. Oke, sehr gut. Dann können wir sofort beginnen mit dem Material. Ja? Habt ihr diese Seite gesehen? Sudah dilihat halaman 126 Kursbuch? Iya, Frau. Okay, gut. Also, da könnt ihr zusammen finden einige Bilder über Lebensgeschichte von einer Person. Ya, di situ teman-teman bisa lihat beberapa gambar tentang Lebensgeschichte, cerita hidup seseorang. Ya, es gibt da 7 Bilder, dimulai dari usianya 1 tahun, ya, 10 tahun, 17 tahun und so weiter bis 69 Jahre alt. Ja, okay. So, hier ist eigentlich die Lebensgeschichte von Michael Klein. Ja, die Person heißt Michael Klein. Okay, bitte beachtet auf Aufgabe 1a. Sehen Sie die Bilder an und beschreiben Sie das Leben von Michael Klein. Kita diminta untuk memperhatikan gambar-gambar itu dan menggambarkan, beschreiben. Was hat Michael Klein bei den Alter gemacht? Ya, apa yang sudah dilakukan Michael Klein dengan usianya tersebut? Ya, misal di usia 1 tahun dia ngapain tuh kira-kira? Ya, es gibt schon da ein Beispiel für ein Jahr alt. Mit einem Jahr hat Michael Klein die meiste Zeit gespielt oder geschlafen. Ya, di umur 1 tahun, Michael Klein itu banyak menghabiskan waktu untuk bermain dan tidur. Ya. Untuk jenis aktivitasnya sudah ada di situ. Di tugas 1A. Zur Arbeit gehen, mit Freunden zusammen sein, viel Freizeit haben und so weiter. Okay? Nun fortsetzen wir also mit dem zweiten Bild. Sekarang kita lanjutkan dengan gambar yang kedua. Ja? Mit 10 Jahre alt. Könnt ihr vielleicht vermuten, was hat Michael Klein mit 10 Jahre alt gemacht? Ist mit Freunden zusammen sein Okay. und vielleicht Zeit mit der Family verbringen und viel Freizeit haben. Viel Freizeit haben. Okay, das passt auch, ja. Gut. Also, wie im Bild können wir zusammen sehen, dass Michael Klein zusammen mit seinen Freunden Fußball gespielt. Ya. Di gambar itu dia sedang bermain bersama temannya, bermain sepak bola ya. Ja, vielleicht mit 10 Jahre alt hatte er so viel Freizeit, ja, dann könnte er zusammen Fußball gespielt. Fußball spielen. Gut. Und dann bei 17 Jahre alt, wie findet ihr?
als 17 Jahre alt. Michelle hat zu einem Konzert gehen. Okay, genau. Also als er 7 Jahre alt war, ist er zu einem Konzert gegangen. Ja, okay. Also welches Konzert ist das? Das Konzert von wem? Die Beatles. Ja, die berühmte Band, nämlich The Beatles. Ja, eine so alte Band. Gut. Okay, und dann mit Jahr 22. Ja, welche Aktivitäten hat er gemacht? Kira-kira gambar itu tentang apa? 22 tahun berarti dia masih bersekolah atau enggak nih? Enggak. Nein, ja, vielleicht hat er äh, sein Studium oder seine Ausbildung angefangen, ja, mit 22 Jahre alt. Und was hat er mit seinen Freunden zusammen gemacht? Kira-kira itu bersama teman-temannya dia ngapain? Nah, Reisen. Reisen? Ja, das geht auch, ja. Vielleicht machten sie zusammen Verreisen, ja. Und sie waren immer, was ist das, unterwegs, ja. Dan dia juga suka berjalan-jalan. Da im Bild können wir zusammen sehen, es gibt da ein Campervan, ja, ein Campervan, ein Volkswagen, ja, Volkswagen, also die deutsche Wagen, ya. Dan sepertinya mereka suka berjalan-jalan menggunakan itu ya. Oke. Und dann mit 34 Jahre alt. War er noch ledig oder hat er schon verheiratet? Verheiratet. Ja, er ist schon verheiratet. Ja, und was machte er da im Bild? Ähm, Ayam Geburtstag vielleicht. Ja, also er hat mit seiner Familie den Geburtstag äh, von von ihrer Sohn, ya. Mereka sedang merayakan ulang tahun dari anak laki-lakinya ya. Ja, und er verbrachte auch mehr Zeit mit der Familie, mit seiner Familie. Ya, dan dia juga banyak menghabiskan waktu dengan keluarganya ya di umur 34 tahun. Oke. Und danach gambar selanjutnya. Was für Aktivitäten? Arbeit vielleicht. Oke. Mit Iya. kemudian Mhm. Burger Fest makan. Ya, noch mal, Mbak Yusi. Er hat mit ihre Freunden oder Kollegen Burger Fest gemacht. Oh, oke. Ya, kita belum ke gambar yang itu ya, masih gambar sebelumnya. Kita masih di Oh, gambar yang sebelumnya. Genau, also wie du hat gesagt, dass mit 47 Jahre alt ist er fast jeden Tag vielleicht zur Arbeit gegangen. Ja, dia banyak
menghabiskan waktu untuk bekerja. Okay? Und am Ende, ja, als schon alt war, mit 69 Jahre alt, dann hat also ein Burgfest zusammen, ja, mit seinen alten Freunden teilgenommen vielleicht, ya. Dia di sana menghadiri Burgfest bersama teman-temannya, ya, bersama teman-teman bandnya, ya. Oke. Ja, so ist das. Die kurze Lebensgeschichte von Herr Klein, Herr Michael Klein. Oke. Dan sekarang kita coba dengarkan, das Gespräch von Herr Klein in der Ausgabe 1b. Michael Klein erzählt seinem Enkel von seinem Leben. Jadi dia menceritakan kehidupannya kepada cucunya, ya, enkel. Was hat wann gern gemacht? Apa dan kapan dia melakukan aktivitas itu? Okay. Notieren Sie und vergleichen Sie im Kurs. Da können wir zusammen sehen mit 10 Jahren, mit 17 Jahren und so weiter. Ya, dan kita tentukan was für Aktivitäten macht Herr Klein mit 10 Jahren, mit 17 Jahren und so weiter. Okay? Ich spiele zuerst das Audio. Opa, sag mal, als du 10 warst, da bist du doch auch in die Schule gegangen. Ja klar, genauso wie du jetzt. Nur hatten wir kaum Hausaufgaben und lernen musste ich auch nicht viel. Echt? Warum muss ich dann Hausaufgaben machen? Na, wir hatten vielleicht nicht viele Hausaufgaben, aber ich musste zu Hause immer viel helfen. Das war so 1960. Meine Mutter hatte doch einen kleinen Kiosk und da habe ich mitgeholfen. Das habe ich wirklich gern gemacht. Und wenn ich frei hatte, dann war ich mit meinen Freunden draußen und wir haben zusammen gespielt. Manchmal waren wir den ganzen Nachmittag unterwegs. Und das alles ohne Handy und so. Und als du älter warst? Mit so 16, 17 Jahren hat mich eigentlich nur Musik interessiert. Da waren gerade die Beatles total beliebt und ich war oft auf Konzerten. 1966 war ich sogar auf einem Beatles-Konzert. Das war toll. Nach der Schule habe ich dann auch das Studium angefangen. Aber die ersten Jahre hat mich das nicht besonders interessiert. Mit Anfang 20 waren meine Freunde und ich viel lieber mit unserem VW-Bus unterwegs. Und Oma war da auch schon dabei. Wir haben uns nämlich 1972 an der Uni kennengelernt. So lange kennt ihr euch schon? Ja, genau. Oh ja, wir haben viele Seminare zusammen gemacht. Und habt ihr dann auch gleich geheiratet? Also nicht gleich, aber schon bald. Warum auch nicht? Wir wollten beide eine Familie. Zuerst haben wir beide noch gearbeitet, aber mit den Kindern bin ich dann 10 Jahre zu Hause geblieben. Das war damals in den 80ern noch öfter so. Ich habe nur am Wochenende geholfen und manchmal abends. Ja, leider. Und am Wochenende wollte Opa immer Ausflüge machen. Wir hatten manchmal gar keine Lust, aber Opa wollte was Schönes erleben. Na, euch hat es doch auch Spaß gemacht. Ja, ja. Nur dein Vater hatte andere Pläne, als er ein Teenager war. Echt? Jetzt will er immer mit uns Ausflüge machen. Ja, ja. Als dein Papa und dein Onkel dann groß waren, haben Oma und ich beide viel gearbeitet. Wir waren Ende 40 und da sind gerade Computer neu gewesen. Das war eine spannende Zeit.
Mir hat die Arbeit mit Computern sofort total Spaß gemacht. Und seit wann arbeitet ihr nicht mehr? Seit 5 Jahren. Aber Oma will nicht, dass ich die ganze Zeit zu Hause bin. Ja, Deshalb spiele ich wieder Gitarre. Du kennst doch meine Band. Ja klar. Und was machst du jetzt eigentlich am liebsten? Jetzt, in dieser Sekunde, sitze ich am liebsten mit dir und Oma im Garten und unterhalte mich mit euch. Komm, ich zeig dir. Okay. Braucht ihr noch Wiederholung für das Gespräch? Ya, bisa wiederholen. Okay, gut. Dan bitte nur die Stichwörter. Ya, cukup mungkin kunci jawabannya saja. Di umur sekian, was hat er schon gemacht? Di umur sekian, was für eine Aktivität macht er? Ja? Also nicht die ganze Sätze, bitte. Opa, sag mal, als du 10 warst, da bist du doch auch in die Schule gegangen. Ja klar, genauso wie du jetzt. Nur hatten wir kaum Hausaufgaben und lernen musste ich auch nicht viel. Echt? Warum muss ich dann Hausaufgaben machen? Na, wir hatten vielleicht nicht viele Hausaufgaben, aber ich musste zu Hause immer viel helfen. Das war so 1960. Meine Mutter hatte doch einen kleinen Kiosk und da habe ich mitgeholfen. Das habe ich wirklich gern gemacht. Und wenn ich frei hatte, dann war ich mit meinen Freunden draußen und wir haben zusammen gespielt. Manchmal waren wir den ganzen Nachmittag unterwegs. Und das alles ohne Handy und so. Und als du älter warst? Mit so 16, 17 Jahren hat mich eigentlich nur Musik interessiert. Da waren gerade die Beatles total beliebt und ich war oft auf Konzerten. 1966 war ich sogar auf einem Beatles-Konzert. Das war toll. Nach der Schule habe ich dann auch das Studium angefangen. Aber die ersten Jahre hat mich das nicht besonders interessiert. Mit Anfang 20 waren meine Freunde und ich viel lieber mit unserem VW-Bus unterwegs. Und Oma war da auch schon dabei. Wir haben uns nämlich 1972 an der Uni kennengelernt. So lange kennt ihr euch schon. Ja, genau. oh ja, wir haben viele Seminare zusammen gemacht. Und habt ihr dann auch gleich geheiratet? Also nicht gleich, aber schon bald. Warum auch nicht? Wir wollten beide eine Familie. Zuerst haben wir beide noch gearbeitet, aber mit den Kindern bin ich dann 10 Jahre zu Hause geblieben. Das war damals in den 80ern noch öfter so. Ich habe nur am Wochenende geholfen und manchmal abends. Ja, leider. Und am Wochenende wollte Opa immer Ausflüge machen. Wir hatten manchmal gar keine Lust, aber Opa wollte was Schönes erleben. Na, euch hat es doch auch Spaß gemacht. Ja, ja. Nur dein Vater hatte andere Pläne, als er ein Teenager war. Echt? Jetzt will er immer mit uns Ausflüge machen. Ja, ja. Als dein Papa und dein Onkel dann groß waren, haben Oma und ich beide viel gearbeitet. Wir waren Ende 40 und da sind gerade Computer neu gewesen. Das war eine spannende Zeit. Mir hat die Arbeit mit Computern sofort total Spaß gemacht. Und seit wann arbeitet ihr nicht mehr? Seit 5 Jahren. Aber Oma will nicht, dass ich die ganze Zeit zu Hause bin. Ja, Deshalb spiele ich wieder Gitarre. Du kennst doch meine Band. Ja klar. Und was machst du jetzt eigentlich am liebsten? Jetzt, in dieser Sekunde, sitze ich am liebsten mit dir und Oma im Garten und unterhalte mich mit euch.
Komm, ich zeig dir. Okay. Ja, so ist das, ja. Das Gespräch zwischen der Opa und die Oma mit ihrer Enkel. Ja, gut. Okay, und jetzt beantworten wir zusammen, ja. Was hat Michael Klein und wann, ja, hat er gern das gemacht? Okay, vielleicht fangen wir mit 10 Jahre alt zuerst. Was habt ihr gehört? Was für Aktivitäten macht er mit 10 Jahre alt? Habt ihr etwas gehört? Er muss Hausaufgaben machen, lernen, zu Hause viele Hilfen, Mhm. dann zu Kiosk auch helfen. Und wenn er hat frei, dann er spielt in Mit seinen Freund, Freunden? mit seinen Freunden. Okay. Oh, super. Ja, ja, genau. Also, als er 10 Jahre alt war, also müsste er viel Hausarbeit mitgeholfen. Ja, hat er so viel ihrer Mutter besonders im Kiosk mitgeholfen. Ja, dia banyak membantu ibunya di kios atau di toko gitu ya. Aber viele Hausaufgaben hatte er nicht eigentlich. Dia nggak punya banyak Hausaufgaben selama bersekolah ya. Tadi yang punya banyak Hausaufgaben itu adalah cucunya ya. Also machtest du nicht viele Hausaufgaben? Kayaknya ditanya seperti itu oleh cucunya. Kemudian si opanya menjawab, nein, wir hatten kaum Hausaufgaben. Kaum itu artinya hampir tidak, ya, kaum. Wir haben kaum Hausaufgaben. Kami hampir tidak punya pekerjaan rumah atau PR dari sekolah. Tapi walaupun kami tidak punya PR, ich müsste viel zu Hause mitgeholfen. Walaupun kami tidak punya, walaupun saya nggak punya banyak PR, tapi saya harus tetap membantu. Saya harus banyak membantu pekerjaan rumah. Ya. Und genau, wenn er dann viel Zeit hatte, spielte er normalerweise mit seinen Freunden. Okay? Gut, sehr gut. Und dann mit 17 Jahre alt, was habt ihr gehört? Welche Aktivitäten machte er? RB yang Konser. Oh, Kannst du lauter bitte sprechen? Gut. gehen zu Konzert und mit Freunden draußen. Okay. Oh, ja. Ja, genau. Also mit 17 Jahre alt, ja, also hat er große Interesse an Musik. Ya. Di umur 17 tahun dia punya ketertarikan yang sangat besar terhadap musik. Und er war oft, ya, in eigenen Konzerten. Dan dia sering menghadiri beberapa konser. Ja. Und er war auch schon mal in the Beatles Konzert. Ja. Genau. Okay. Und dann, kita lanjut ke mit 22 Jahre alt. Ja.
Schule, nach der Schule Ausbildung gemacht, vielleicht. Okay, also nach der Schule machte er das Studium. Ja, Ja, Studium ya kan. ya. Also während des Studiums, selama studi itu dia ngapain aja? Während des Studiums, was hat er gemacht? Was hat er gemacht? Ya, berkaitan dengan gambar yang itu ya, berkaitan juga dengan gambarnya yang ada di atas. Gambar di usia 22 tahun. Anfang 20 Jahre hat er Studium machen dan vieles Seminar gemacht. Dan Oke. er hat viele unterwegs mit seinem Freund gemacht. Genau, ja, richtig. Also mit Anfang 20 Jahre alt, ja, war er also mit seinen Freunden viele Seminare teilgenommen, ja, und sie waren auch viel unterwegs mit Monitor ya. ja, mit VW, mit Volkswagen Bus, Oh, mau bikin. ya, Oh ya ya. Kontak ya. genau. Oke. Kemudian apa lagi? Ada lagi selain itu. Ya. Di waktu kuliah dia juga bertemu dengan siapa? Tadi dia ceritakan juga ya. Mit seiner Frau. Ja, genau. Also, ja, er hat also mit seiner Frau während des Studiums getroffen. Ja. Und apalagi yang Dwi dengar tadi di situ? Und Ausflug machen. Ausflug machen? Ja, vielleicht. Aber andere Dinge. Andere, was ist das? Anderem Kontext. Ya. Dan dia menikah, ya, dia menikah di umur 22 tahun. Ya. Tadi si engkelnya atau cucunya bertanya, ya, und hast du also mit Oma gleich verheiratet, gleich geheiratet, katanya ya. Also nicht gleich, aber schon bald. Ya. Artinya dia menikah ketika masih kuliah, masih studi. Ja? Genau. Okay. Und weiter mit 34 Jahre alt. Bagaimana dengan umur 34 tahun? Also mit 34 Jahre alt, also macht Viele er Arbeit. ja viel Arbeit. Viele Arbeit. Ja, ja. Musste er Viele viele Arbeit. Arbeit und dann? Und dann Oma ganzen Tag muss zu Hause bleiben. Okay. Ja. Okay. Ja, also er musste viel Arbeit, aber seine Frau musste immer und immer zu Hause. Ja, oke. Dan selain itu, di umur sekian juga dia suka melakukan Ausflug. Ja, also er machte gerne Ausflüge mit seiner Familie. Ja, oke. Contohnya tadi dia ceritakan juga, ya, apa namanya, liburannya dengan si Vater, ya, bapak dari cucunya, kemudian onkelnya atau pamannya, ya, kenal. Ya, setelah itu mit 47 Jahre alt,
Welche Informationen habt ihr gehört? Noch Arbeit mit seinem Computer. Ja, also mit 47 Jahre alt arbeitete er noch, ja, aber in dem Jahr war also Komputer, was ist das, neu gewesen, ya. Di tahun itu juga komputer masih baru ditemukan, masih baru ada, ya. Sind Computer neu gewesen und ja, er arbeitete dann mit dem Computer. Ja. Und das findet er wie eine spannende Zeit. Ja. Das hat er schon gesagt. Okay, gut. Und dann die letzte. Mit 69 Jahre alt. Yang teman-teman bisa simpulkan. Nicht Arbeit Oke. wieder dan muss zu Hause bleiben Oke, er arbeitete nicht mit wieder. Oma. Ja. Und zu Hause bleiben mit seiner Frau. Oke. Genau. Und Ja, außerdem, selain itu, selain berdiam diri di rumah, juga dia ngapain tuh? im Garten. Im Garten, oke. Ja, ja, genau. Also mit 69 Jahre alt, ja, arbeitete er noch mehr, nicht mehr, meine ich. Arbeitete er nicht mehr und ja, er ist nur zu Hause mit seiner Oma geblieben. Ya, tapi si istrinya katanya tadi sering protes, ya, sering mengomel jika dia hanya berdiam diri di rumah. Oleh karena itu, dia bermain gitar. Ja, deshalb spielte er wieder Gitarre. Ja, und machte er eine kleine Band. Ya, dan dia di sana bikin band, ya, bikin band kecil dan bermain gitar lagi di usianya yang sudah tua. Ya, ya, Im Garten tadi betul, tapi itu terkait pertanyaan ini ya, pertanyaan dari cucunya tadi. Und jetzt, was machst du jetzt am liebsten? Was machst du jetzt gern? Katanya. Kemudian dijawab sama opanya, jetzt, in dieser Sekunde, di detik ini, ya. Jetzt, was ist das? Sitze ich am liebsten im Garten mit dir und seiner Oma, katanya ya. Itu tadi dia menjawab pertanyaan cucunya. Oke. Ya, so ist das. Oke. Sekarang kita coba lanjutkan ke Aufgabe 2a. Aufgabe 2a. Dwi, kannst du bitte die Anweisung lesen? 2a. Nah. 2a. Welche Aktivitäten sind Ihrer Meinung nach typisch für diese Person? Notieren Sie. Ja. Welche Aktivitäten passt zu diesen Person? Ya, aktivitas apa saja yang cocok dari masing-masing fase hidup di situ. Ada beberapa fase hidup di situ ya, fase kehidupan. Yang pertama ada Schulzeit, ya, masa bersekolah. Also welche Aktivitäten kann man machen? Ja, in der Schulzeit. Und dann bei der Ausbildung oder bei dem Studium, ja, was für Aktivitäten kann man auch machen? Contohnya di sana ada in der Bibliothek lernen. Ya, ketika kita kuliah, ketika kita studi, kita biasanya belajar di perpustakaan. Und andere weitere Aktivitäten. Okay? Und im Beruf, ketika sudah bekerja. Ya, aktivitas apa yang biasa kita lakukan?
Dan als Eltern, als Vater oder Mutter. Und die letzte als Rentner oder Rentnerin. Ketika sudah pensiun, ketika sudah tua ya. Welche Aktivitäten machen wir normalerweise? Okay? Gut, also für diese Aufgabe füllen wir zusammen die Tabelle aus. Ya, kita lengkapi bersama-sama tabelnya. Ya, kira-kira teman-teman bisa annotate nggak dari Zoom-nya? Bisa pakai fitur annotate nggak? Jadi bisa langsung ditulis di sini ya. Oke, Mbak Jusi bisa nih kayaknya ya. Oke. Annotate-nya bukan yang coret-coret, tapi yang ketik teks begitu. Ada nggak di teman-teman fiturnya? Sepertinya ada ya, karena tadi di kelas siang juga pada bisa annotate. Okay, also ich schreibe hier zuerst wie das Beispiel. Ja, also in der Schulzeit Hausaufgaben machen, ja. Noch Zeit mit Freunden verbringen. Dengan teman-teman ya. Was noch? Bitte schreib etwas hier in der Tabelle. Bisa nggak nih, teman-teman? Nggak bisa. Di sebelah mana ya, Kak? Kan ada teks nih. Teks. Ya? Gimana Mbak Jusi? Apa harus di laptop ya? Oh, ini teman-teman pada join pakai HP ya? Iya. Soalnya nggak ada Aso. mouse-nya laptopnya. Aso, oke. Ya, sepertinya fiturnya hanya ada untuk yang join via laptop. Oke, kalau gitu nggak Ya. apa-apa. Kalau gitu nggak apa-apa, kita coba tulis di kolom chat aja. Ya, kita coba tulis di kolom chat. Silakan, teman-teman bisa tulis di kolom chat. Ya, was für Aktivitäten kann man machen? In der Schulzeit, in der Ausbildung, ja, im Beruf, als Eltern und als Rentner oder Rentnerin. Okay. Ich warte auf eure, was ist das? Antworten im Chatraum. Kita kumpulkan sebanyak-banyaknya aktivitas yang bisa dilakukan ya. Mit Freunden spielen. Oke, mit Freunden spielen. In welchen Phasen? Di fase yang mana, Mbak Jusi? Schulzeit. Schulzeit. Oke. Ja, richtig. Was noch? Mit Freunden treffen, Ausbildung oder Studium. Mit Freunden treffen. Richtig. Mit Kollegen Ja, mit treffen Kollegen. im Beruf. Okay, mit Freunden oder Kollegen treffen. Ja, das ist gleich, finde ich. Apalagi kira-kira? Kalau reunian sekolah gimana ya? Lumayan. Ya, Reunian sekolah Schulzeit. reunian, oke. Freunde treffen atau Wiedervereinigung,
Wieder, Wieder, ya, ya. wieder Training. Als Vater oder Mutter kali. Oke. Ja. Ja, das kann auch sein. Ja. Eine wieder. Und Mit alten Freunden. Vielleicht ya. Mit alten. ja, mit alten Freunden. Und mit ihre Kinder spielen als Vater, Mutter. Ja. Jaga anak. Das kann auch sein. Ya. Iya. Oh ya. Kümmern. Oder Kinder pflegen. Ya. Kemudian apa lagi? Geld verdienen. Banyak uang mungkin. Ya. Atau apa lagi? Also, wenn die Eltern zu Hause kein Babysitter haben, dann vielleicht müssen die Eltern die Kinder zur Schule bringen. Ja? Kemudian apa lagi? Ada banyak ya. Coba teman-teman yang lain kira-kira. Ini bagian Beruf dan als Rentnerin belum terisi juga. Im Beruf mit Kollegen treffen oder Urlaub machen. Outside. Termin, vereinbaren, buat sebuah termin, rapat, dan lain sebagainya ya. Termin, vereinbaren, was noch? Ya. Büro. Iya. Kayaknya bareng-bareng. Oke, mit dem Laptop arbeiten vielleicht. Und so weiter. Und als Rentner oder Rentnerin jetzt. Mit Kinder, mit Enkelkinder spielen oder erzählen. Mit Enkel spielen. Ja. Und mit Family Urlaub machen. Zeit verbringen. Ja. Zeit mit der Familie verbringen. Ya. Menghabiskan waktu dengan keluarga. Nur zu Hause bleiben. Diam diri di rumah ya. Ja. Aber ich denke, in Deutschland si Rentner Urlaub machen. Urlaub machen. Iya. Biasanya hal yang tidak bisa mereka lakukan di masa muda itu mereka lakukan ketika sudah pensiun ya. Urlaub machen atau mungkin melakukan hobi-hobi seperti tadi contohnya bermain di gitar ya. Bahkan dia membuat band di usia tua ya. Urlaub machen oder ya. Ya, di hobis. Spielen oder machen. Lakukan banyak hobi.
Apa lagi kira-kira yang lainnya? Atau mungkin Ausbildung oder Studium. Ini juga masih beberapa yang terisi ya. Heute treffen in ya. In Kino oder in der Kneipe. Ya. Bar vielleicht. Ya. Istilah konser juga bisa. Atau apa lagi? Jurnal schreiben. Ya, menulis jurnal biasanya. Oder was noch? Iya. Eine Untersuchung. Ya. Membuat sebuah penelitian, melakukan penelitian. Untersuchung oder eine Forschung. Mhm. Und so weiter ya. Schulzeit ini juga mungkin bisa lebih banyak lagi. Mungkin teman-teman bisa isi di bukunya masing-masing ya, tabelnya. Oke, sehr gut. Oke, bisher vielleicht habt ihr etwas zu fragen? Sampai sini. Sebelum kita lanjutkan ke halaman selanjutnya ya. Apa ya itu belimbing ya? Enak tapi nutrisan itu ada ya macam-macam. Ada rasa asam. Oke, alles schon in Ordnung. Setonik itu pasti suka. Ya. Halo. Ya. Ya. Ya, Frau. Oke, gimana? Alles schon klar ya? Oke, dan so, ich mache Stop Share. Gut. Kalau gitu kita lanjutkan ke halaman selanjutnya ya. Seite 128 bitte öffnen. Welchen Titel seht ihr da in der Seite? Ich hätte gerne Ich mehr hätte Zeit. gerne mehr Zeit. Ich hätte gerne mehr Zeit ya. Saya ingin mempunyai banyak waktu, lebih banyak waktu. Oke, di sini kita akan belajar tentang dua hal. Aussagen über Zeitprobleme verstehen, ya, memahami pernyataan tentang permasalahan waktu ya dari orang-orang tersebut yang ada di gambar. Oke. Kemudian yang kedua kita akan belajar gramatik terkait Wünsche äußern, gramatik yang kita gunakan untuk mengekspresikan Wünsche oder Träume, ya, mengekspresikan keinginan atau impian. Sudah terlihat sebenarnya dari judulnya, ya. Contohnya di sana ada kata hätte. Ya, dari infinitif apa itu? Dari verba infinitif apa? Hatten. Iya. Oke, dari haben. Ya, dari haben. Hätten adalah bentuk konjungtif zwei dari haben. Oke. Kapan kita gunakan itu? Untuk apa kita gunakan itu? Später diskutieren wir. Aber zuerst machen wir zusammen Aufgabe 3a. Ja? Hier machen wir zusammen hören. Hören Sie, was machen die Personen beruflich? Okay. Also, welche Arbeit haben die Personen? Ja? Apa pekerjaan mereka? Und warum haben sie so wenig Zeit? Kenapa mereka punya sedikit waktu? Notieren Sie. Kita diminta untuk mengumpulkan informasinya. Ya. Zum Beispiel itu ada contoh untuk Antonia Adams. So Antonia arbeitet als Krankenschwester. Ja. Wenig Zeit für bla bla bla.
Kira-kira dia punya waktu sedikit untuk ngapain? Ya, hal apa yang dia ingin lakukan, tapi sayangnya dia nggak bisa lakukan itu karena punya waktu yang terlalu sedikit. Itu maksudnya. Ya, aktivitas apa yang ingin dia lakukan? Oke. Begitu halnya dengan Dennis Unger und Saskia Lorenz. Ya. Was arbeitet er? Was arbeitet sie? Und was für Aktivitäten würden sie machen? Ya. Aktivitas apa yang mereka inginkan? Okay. Also, ich drehe zuerst das Audio. Moment. Stress, Stress, Stress. Sie kennen das, liebe Hörerinnen und Hörer. Wir hätten alle gern mehr Zeit, aber es gibt immer was zu tun. Wir haben uns mal umgehört, warum viele Leute keine Zeit haben und wofür sie gern mehr Zeit hätten. Ja, also Zeit habe ich sehr wenig. Ich bin Krankenschwester und arbeite oft auch in der Nacht oder am Wochenende. Wenn ich dann nach Hause komme, muss ich natürlich erst mal schlafen. Mein Mann hat ganz normale Arbeitszeiten. Wir haben also wirklich wenig gemeinsame Zeit. Außerdem haben wir 3 Kinder. Die Organisation von unserem Alltag ist oft ganz schön schwierig. Ich würde gern mal wieder mit meinem Mann ins Kino oder ins Theater gehen. Oder zum Wandern in die Berge. Aber für Hobbys bleibt im Moment einfach keine Zeit. Leider. Ich würde auch gern mehr lesen. Aber meistens bin ich zu müde, wenn ich zu Hause bin. Ich habe ein kleines Geschäft in der Innenstadt. Ich mache da alles allein. Tagsüber stehe ich im Geschäft und verkaufe und am Abend muss ich noch die Büroarbeit machen, also Bestellungen, Rechnungen und so weiter. Da bleibt natürlich nicht mehr viel Zeit übrig. Ich komme meistens erst abends um 9 nach Hause. Richtig frei habe ich nur am Sonntag und dann bin ich meistens so müde, dass ich gar nichts mache. Ich würde gern mehr Sport machen, mich mehr bewegen. Das wäre auch für meine Gesundheit besser. Ja, ich hätte wirklich gern mehr Zeit. Ich würde gern mehr mit meinen Freunden machen, auch mal unter der Woche. Einfach mehr Zeit mit ihnen verbringen. Tja, mehr Zeit wäre schön. Aber wie soll das gehen? Ich bin Studentin und ich arbeite halbtags in einem Büro. Also wenn ich nicht arbeite, bin ich an der Uni oder ich muss lernen. Ich wäre gern schon mit meinem Studium fertig. Dann hätte ich mehr Zeit für andere Dinge, zum Beispiel Reisen. Ich würde gern öfter verreisen. Auch mal nur für ein Wochenende in andere Städte. Und wenn ich mehr Zeit hätte, dann hätte ich auch gern einen Hund. Dann würde ich auch mehr spazieren gehen. Ja, die liebe Zeit. Warum haben Sie so wenig davon? Und wofür hätten Sie gern mehr Zeit? Rufen Sie uns an unter 0800 4520 402. Und jetzt erstmal ein bisschen Musik. Okay. Ja, soll ich noch einmal wiederholen? Ada alles schon klar? Iya, ya Frau, soalnya tadi ada yang putus-putus beberapa. Ach so. Oh ja. Meine Internetverbindung Iya, ist schon nggak tahu deh, nggak okay. tahu kalau yang lain. Ach so, okay. Ja, dann wiederhole ich nochmal, okay? Stress, Stress, Stress. Sie kennen das, liebe Hörerinnen und Hörer. Wir hätten alle gern mehr Zeit, aber es gibt immer was zu tun. Wir haben uns mal umgehört, warum viele Leute keine Zeit haben und wofür sie gern mehr Zeit hätten. Ja, also Zeit habe ich sehr wenig. Ich bin Krankenschwester und arbeite oft auch in der Nacht oder am Wochenende. Wenn ich dann nach Hause komme, muss ich natürlich erst mal schlafen.
Mein Mann hat ganz normale Arbeitszeiten. Wir haben also wirklich wenig gemeinsame Zeit. Außerdem haben wir 3 Kinder. Die Organisation von unserem Alltag ist oft ganz schön schwierig. Ich würde gern mal wieder mit meinem Mann ins Kino oder ins Theater gehen. Oder zum Wandern in die Berge. Aber für Hobbys bleibt im Moment einfach keine Zeit. Leider. Ich würde auch gern mehr lesen. Aber meistens bin ich zu müde, wenn ich zu Hause bin. Oke, mungkin biar nggak lupa kita bahas dari em, orang yang pertama dulu ya, dari Antonia Adams. Oke, gut. Also die Arbeit von Antonia ist Krankenschwester. Ja? Und was für Aktivitäten würde sie machen? Aktivitas apa yang dia ingin kerjakan tadi dari audionya? Ada yang dengar ya? Jika dia punya waktu yang lebih Sie senggang, arbeitet oder am Wochenende und wenn nach Hause natürlich schlafen oke, und ja. pas no. Und sie wollen gerne lieber die Organisation und sie machen ins Kino gehen, Berge und so weiter. Oke, Aber sie haben keine Zeit. genau. Ya, itu dia. Wenn sie mehr Zeit hatte, ya, wenn sie mehr Zeit hätte, ketika dia punya waktu yang lebih banyak, sie würde lesen zu Hause, ja. Sie würde zu Hause nur lesen oder ins Kino gehen oder vielleicht in der Berge wandern. Ya, ketika dia punya waktu luang yang lebih banyak, dia ingin membaca di rumah, ya, kemudian mungkin pergi ke bioskop dan um, wandern, ya, atau mendaki gunung. Situ. Ya, jadi itu maksudnya, aktivitas apa yang mereka inginkan, aktivitas apa yang mereka ingin kerjakan ketika mereka punya waktu yang lebih banyak. Oke? Ya, kita ke orang yang kedua, so Dennis Ungar. Moment. Haben zusammen gespielt. Oh, Manchmal Entschuldigung. Die Organisation von unserem Alltag ist oft ganz schön schwierig. Ich würde gern mal wieder mit meinem Mann ins Kino oder ins Theater gehen. Oder zum Wandern in die Berge. Aber für Hobbys bleibt im Moment einfach keine Zeit. Leider. Ich würde auch gern mehr lesen. Aber meistens bin ich zu müde, wenn ich zu Hause bin. Ich habe ein kleines Geschäft in der Innenstadt. Ich mache da alles allein. Tagsüber stehe ich im Geschäft und verkaufe und am Abend muss ich noch die Büroarbeit machen, also Bestellungen, Rechnungen und so weiter. Da bleibt natürlich nicht mehr viel Zeit übrig. Ich komme meistens erst abends um 9 nach Hause. Richtig frei habe ich nur am Sonntag und dann bin ich meistens so müde, dass ich gar nichts mache. Ich würde gern mehr Sport machen, mich mehr bewegen. Das wäre auch für meine Gesundheit besser. Ja, ich hätte wirklich gern mehr Zeit. Ich würde gern mehr mit meinen Freunden machen, auch mal unter der Woche. Einfach mehr Zeit mit ihnen verbringen. Tja, mehr Zeit wäre schön. Aber wie soll das gehen? Ich bin Studentin und ich arbeite halbtags in einem Büro. Also wenn ich nicht... Oke, ya kita stop dulu. Oke, kita ke Dennis Ungar tadi. Oke, also was arbeitet eigentlich? Dennis Ungar. Was habt ihr gehört? Geschäfte, Bestellungen und Rechnungen. Okay, genau. Also Geschäft. er hat ein Stimmt. eigenes Geschäft.
Ja, genau. Er hat ein eigenes Geschäft. Dia punya toko pribadi, ya. Mhm. Und außerdem arbeitet er auch in einem Büro. Okay, sehr gut. Und dann, was für Aktivitäten würde er machen, wenn er mehr Zeit hätte? Aktivitas apa yang dia ingin lakukan ketika Herr Unger punya waktu yang lebih banyak? When vrij meer Zeit Okay. Mit Freunden Sport machen. Genau. Ja, genau. Also, wenn er mehr Zeit hätte, dann würde er gern zusammen Sport mit Freunden machen. Ya, kalau dia punya waktu luang yang lebih banyak, dia ingin berolahraga bersama temannya. Oke. Und außerdem, selain itu, ada lagi nggak tadi yang Mbak Jusi atau Mas Musliman dengar tadi? Oke. Am Wochenende. Oke. Oke, also wenn er dann mehr Zeit hätte, würde er auch gern am Wochenende, ja, Freunden treffen oder einfach die Zeit mit Freunden verbringen. Ya, ketika dia punya waktu luang, dia ingin bertemu teman-teman di hari libur dan juga ingin menghabiskan waktu dengan teman-teman. Ya, good. Kita lanjutkan ke dritte Person, nämlich Saskia Lorenz. Moment. Und ich arbeite halbtags in einem Büro. Also wenn ich nicht arbeite, bin ich an der Uni oder ich... Tja. Okay. Mulai dari sini ya audionya. Mehr Zeit wäre schön. Aber wie soll das gehen? Ich bin Studentin und ich arbeite halbtags in einem Büro. Also wenn ich nicht arbeite, bin ich an der Uni oder ich muss lernen. Ich wäre gern schon mit meinem Studium fertig. Dann hätte ich mehr Zeit für andere Dinge, zum Beispiel Reisen. Ich würde gern öfter verreisen. Auch mal nur für ein Wochenende in andere Städte. Und wenn ich mehr Zeit hätte, dann hätte ich auch gern einen Hund. Dann würde ich auch mehr spazieren gehen. Ja, die liebe Zeit. Wow. Okay. Das war alles von Saskia Lorenz. Mhm. Was macht Saskia beruflich zuerst? Mhm. Saskia ist Studentin. Saskia ist Studentin, genau. Von Beruf. Iya. Genau, also außer Studentin arbeitet sie auch Teilzeit. Ya, selain dia mahasiswi, juga dia bekerja paruh waktu ya tadi. Ich bin Studentin und also arbeite halbtags, ya halbtags in einem Büro, setengah hari di sebuah kantor. Oke, und sama dengan orang yang lainnya seperti Antonia oder Dennis, was für Aktivitäten würde Saskia machen, wenn sie mehr Zeit hätte? Sie würde gern Studium fertig und reisen. Genau, sie würde gern verreisen. Ja. Und was noch? Nur das? Über ein Tier, tadi dia juga berbicara tentang hewan piaraan ya. Ketika dia punya waktu, dia akan memelihara apa tadi? Yang teman-teman dengar. Hund, genau, ja. Also sie hat gesagt, wenn ich mehr Zeit hätte, dann was ist das? Hätte ich gern einen Hund, ya. Saya ingin punya
seekor anjing. Und würde mit ihm zusammen spazieren gehen. Dan ingin berjalan-jalan dengannya, dengan anjingnya. Jikalau dia punya waktu senggang yang lebih banyak. Ya, genau. Oke. Nah, mungkin teman-teman di sini punya atau mendapatkan beberapa bentuk verba baru. Ya, seperti hätte, würde, oder vielleicht wäre. Ya, coba kita bahas dulu. Itulah yang dinamakan konjungtif zwei. Ya, oder subjunctive zwei, subjunctive to auf English. Oke. Mungkin teman-teman bisa menarik kesimpulan juga. Jadi fungsinya apa sih konjungtif zwei, hätte, wäre atau würde itu? Kapan kita gunakan dia dalam suatu kalimat? Jika suatu waktu punya maksudnya suatu waktu jika ingin melakukan sesuatu di masa depan. Oke, ingin melakukan sesuatu di masa depan. Genau, ya. Bisa dibilang seperti itu. Jadinya konjungtif zwei ini kita gunakan untuk Wünsche oder Träume äußern. Träume sprechen. Ya, ketika kita mengekspresikan keinginan kita atau impian kita di masa depan. Ya. Contohnya tadi, wenn ich Zeit hätte, wenn ich mehr Zeit hätte, dan würde ich gern zu Hause lesen. Würde ich gern zu Hause lesen. Ketika saya punya waktu senggang yang lebih banyak, saya akan membaca di rumah. Saya akan bersantai dan membaca di rumah. Pada kenyataannya dia nggak punya waktu yang banyak. Kenyataannya berbalik dengan impiannya. Ya, itu maksudnya. Kenyataannya berbalik dengan impiannya. Pada kenyataannya dia nggak punya waktu yang banyak. Tapi dia berandai-andai, jikalau saya punya waktu yang banyak, saya akan membaca buku di rumah. Ya, untuk pengandaian. Ya, jika kita berandai-andai tentang suatu hal, jika kita memimpikan sebuah aktivitas. Oke? So, kita bisa bilang di sini konjungtif zwei itu untuk irreale Situation. Irreale Situation oder irreale Kondition. Situasi yang tidak nyata. Situasi yang hanya ada di angan-angan kita. Ya, di impian kita. Itu maksudnya. Oke. Tapi bukan berarti aktivitas itu tidak bisa kita lakukan. Ya, aktivitas itu mungkin akan kita lakukan, cuman belum tahu apakah kita benar-benar bisa melakukan itu. Ya, irreale Situation oder Kondition, aber möglich. Jadi memungkinkan. Oke. Sebelum ke bentuk konjugasinya, coba teman-teman lihat dulu kalimat yang ada di bawah tabel ini. Bei Wünschen mit Konjunktiv zwei verwendet man immer gern. Ya. Untuk kalimat dengan menggunakan konjungtif zwei, kita biasanya selalu menambahkan kata gern di tengah-tengah. Contohnya seperti ini. Ich hätte gern mehr Zeit. Ich hätte gern mehr Zeit. Saya ingin punya waktu senggang yang lebih banyak. Jadi bukan ich hätte mehr Zeit saja. Das ist okay, das ist richtig. Aber besser, wenn wir das Wort gern in der Mitte stellen. Oke? Ya, kita coba bahas dulu bentuk konjugasinya. Yang pertama ada verba haben. Ya, bentuk konjungtif zwei-nya adalah hätten. Teman-teman bisa perhatikan di sini bentuk konjugasinya. Ya, perhatikan yang dicetak tebal dan yang berwarna orange di sini. Dan untuk pronomen ich menjadi ich hätte. Du hättest. Er, sie, es hätte. Wir hätten. Ihr hättet. Sie, mereka, oder sie, Anda hätten.
Di sini teman-teman lihat persamaan untuk pronomen ich dan RZS. Ya. Pronomen ich dan RZS itu dia selalu sama bentuk konjugasinya, bentuk perubahannya. Bukan hanya di verba haben saja, tapi untuk semua verba. Ya, untuk semua verba dalam bentuk konjungtif zwei dia selalu sama. Selain itu, selain ich dan RCS, apalagi yang mirip bentuk konjugasinya? Wir sie. Oke. Wir und sie. Wir sama sie. Nah, wir hätten, sie mereka dan sie Anda juga sama. Hätten. Oke. Mereka selalu sama ya. Jadi mungkin yang teman-teman perlu ingat, perlu lebih diperhatikan lagi yaitu konjugasi untuk do dan ihr. Ya. Karena yang lainnya ini mereka mirip satu sama lain. Ya. Haben, konjungtif zwei dari haben kita bisa artikan sebagai would like to have. Artinya would like to have. Ich hätte gern mehr Zeit. I would like to have more time. Ya, I would like to have more time. Saya ingin sekali punya waktu senggang yang lebih banyak. Pada kenyataannya apa? Kenyataannya saya nggak punya waktu senggang lebih banyak. Sehingga saya berandai-andai. Oh, ich hätte gern mehr Zeit. Ya, untuk sebuah pengandaian. Untuk situasi yang tidak real, tidak nyata. Kita gunakan konjungtif zwei. Oke. Selain verba haben, ada lagi verba sein. Bentuk konjugasinya seperti ini. Ich wäre, du wärst, sie es wäre, wir wären, ihr wärt, und sie mereka oder sie Anda wären. Sama juga. Ya. Ich, sie es mirip, wir, sie mereka oder sie Anda juga mirip. Sama. Ya. Apa kalau kita mau artikan ke dalam bahasa Inggris konjungtif zwei dari sein ini? Would like to be. Zum Beispiel. Wäre gern reich. Was bedeutet diesen Satz? Apa artinya kalimat ini? Ich wäre gern reich. Saya senang kaya. Ya. Was bedeutet reich? When wir viel Geld haben, dann sind wir reich. Kaya artinya. Saya kaya. Senang jika Kaya. saya kaya. Benar. Artinya kaya ya. Ich wäre gern reich. Artinya I would like to be rich. I would like to be rich. Saya ingin menjadi orang kaya. Pada kenyataannya saya nggak kaya, saya miskin. Ya, sehingga kita berandai-andai. Kita gunakan konjungtif zwei. Ya, ich wäre sehr gern reich. Saya sangat ingin menjadi kaya. Oke. Kemudian ada lagi verba selain haben und sein, yaitu ada würden di sini. Ini dari verba infinitif apa? Dari verba infinitif apa ini? Würden. Ada yang tahu nggak? Werden. Werden. Ya. Werden. Dari verba werden. Bentuk konjungtif zwei-nya würden. Oke. Nah, kalau würde ini khusus untuk würde kita gandengkan dengan verba infinitif di akhir. Jadi dia penggunaannya sama persis seperti modal verben. Ya. Sama persis dia seperti modal verben. Dia butuh yang namanya verba di akhir. Ja, zum Beispiel, ich würde gern lesen. Ich würde gern lesen. Saya ingin sekali membaca. Wenn ich mehr Zeit hätte, würde ich gern lesen. Ketika saya punya waktu senggang yang lebih banyak, saya akan membaca.
Atau würde reisen. RZS würde schlafen zum Beispiel. Wir menjadi würden machen. Ihr menjadi würdet unternehmen zum Beispiel. Atau si mereka dan si Anda würden besuchen. Ya, kita ambil contoh kalimat dari tadi kita sudah bahas. Ya. Seperti ini. Würde gern Saskia Loren ingin lebih sering membaca atau lebih banyak membaca. Pada kenyataannya dia nggak punya waktu yang banyak untuk membaca. Dia kerja terus, nggak punya waktu untuk membaca, sehingga dia berandai-andai. Ya. Ich würde gern mehr lesen, wenn ich Zeit hätte. Zum Beispiel. Ya, atau I would like to read a book. I would like to read a book. I would like to. Ini artinya would like to. Kalau di Inggriskan. Oke. Jadi itu kita gunakan konjungtif zwei untuk situasi yang tidak real, yang tidak nyata, yang hanya ada di angan-angan kita, begitu. Ya. Oke. Sampai sini dulu mungkin. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Bingung nggak kira-kira? Kalau hayalan gitu bisa pakai hätte juga nggak? Ya, bisa. Ini kan contoh kalimatnya. Ya, ich hätte gern mehr Zeit. Ich hätte gern mehr Zeit. I would like to have more time. Saya ingin sekali punya waktu yang lebih banyak. Pengandaian kan itu. Ya, pada dasarnya kita nggak punya waktu yang banyak. Ya, sehingga kita berandai-andai. Ich hätte gern mehr Zeit. Saya ingin punya waktu yang lebih banyak. Semua ini bisa digunakan untuk pengandaian. Haben, sein, atau werden. Okay. Kalau menghayal, Frank? Kalau menghayal maksudnya? Apa ya, misalnya kayak saya mau nikah sama Iqbal gitu. Itu kan menghayal, Frank. Bisa banget. Memang itu fungsinya. Ya. Itu fungsinya. Saya ingin menjadi pacarnya, zum Beispiel. Saya ingin menjadi pacarnya. Bagaimana? Ich wäre gern. Ich wäre gern Iqbal's Freundin. Iqbal's Frau oder Iqbal's Freundin. Ich Frau wäre aja. gern. Oke. Frau aja, Frau. Oh, jangan-jangan ini beneran crush-nya Dwi ya? Iya, itu kan Iqbal's Dilan, Frau. Ya ampun. Berarti ini double A ya? Karena dia namanya double A nggak sih? Iya, benar, Frau. Nanti dia marah. Genau. Ich wäre gern Iqbal's Frau. Saya sangat ingin menjadi istrinya Iqbal. I would like to be Iqbal's wife. Of English. I would like to be Iqbal's wife. Saya ingin menjadi istrinya Iqbal. Ich wäre gern Iqbal's Frau. Oke, Frank. Okay. Oh, ya. Ich hätte gern. Kalau tadi kita pakai sein, sekarang kita coba pakai haben. Ya. Ich hätte gern ya. Saya sangat ingin mempunyai hatinya Iqbal. Ich hätte gern Iqbal's heart. I would like to have Iqbal's heart. Artinya mungkin saya sangat ingin disukai oleh Iqbal. Ya. Ich hätte gern Iqbal's heart. Oke, Frau. Memang itu ya. Sehingga kita katakan dia irreale Situation, irreale Kondition.
Aber möglich, tapi kemungkinan bisa kita lakukan. Ya, itu nggak nyata, itu hanya ada di hayalan kita, tapi kita kemungkinan bisa lakukan itu. Ada kemungkinan terjadinya di masa depan. Ya, dan benutzen wir Konjunktiv 2. Okay, Frau. Noch Fragen vielleicht? Frau, Ja, also nur 3 Verben ini. nur 3 Verben. Eigentlich nicht. Sebenarnya masih ada yang lain. Contohnya seperti yang sudah kita pelajari, könnten, ya, sollten, Oh, ya. Itu juga termasuk konjunktif 2, tapi penggunaannya berbeda, fungsinya berbeda. Bukan untuk Wünsche äußern lagi, bukan untuk mengungkapkan impian atau mengungkapkan keinginan, tapi untuk Höfliche Bitte atau Ratschläge geben, memberikan saran. Ini kita belajar konjunktif 2 untuk fungsi yang lain. Untuk Wunsch äußern, untuk mengungkapkan atau mengekspresikan Wünsche, keinginan atau impian. Tapi ini nggak bisa buat ini ya, Frau. Apa? Buat perfect sama preteritum. Buat perfect sama preteritum. Nein, karena dia belum terjadi ya. Bentar, ini kucing tiba-tiba masuk rumah, bentar ya. Entschuldigung. Oke. Ya, dia jarang sekali dalam bentuk perfect atau preteritum ya. Tapi bisa, Frau. Tapi bisa aja. Mungkin kalau kita pernah memimpikan itu di masa kecil, mungkin ya kita pernah memimpikan sebagai istrinya Iqbal di masa kecil, ya bisa saja. Ya, tapi akan lebih baik nggak usah pakai ini, nggak usah pakai konjunktif zwei lagi, karena nanti gramatiknya akan acak-adul begitu. Ya, kita bisa langsung pakai perfect aja tanpa membuatnya menjadi konjunktif zwei. Contoh, ya, kita nggak usah pakai würden, tapi ya udah kita pakai werden. Ya. Atau gimana sih? Ich werde. Presence-nya kan gini ya. Ich werde Iqbals. Presence-nya juga bisa seperti ini, bisa. Ya. Saya ingin menjadi istrinya Iqbal. Bentuk bentuk perfectnya maka menjadi ich bin oder haben ya. Moment. Saya lupa. Oke, ich bin. Ich bin Iqbals geworden. Iqbals Frau geworden. Kalau kita dulu memimpikan menjadi istrinya Iqbal, ich bin schon mal, bisa kita tambahkan di sini, ich bin schon mal Iqbals Frau geworden. Oder in meinem Traum bin ich schon mal Iqbals Frau geworden. Ja. So ist das. Besok kita coba latihan ya, latihan berkaitan dengan konjunktif zwei, karena waktunya udah mepet. Jadi mungkin sekilas aja dulu untuk hari ini. Kalau teman-teman masih bingung, besok bisa ditanyakan. Ya.
Okay. Okay, Frau. Gut, dann. Ja. Moment. Ja, also unsere Zeit ist schon dann fortsetzen wir unsere Grammatik über Konjunktiv 2, also morgen. Ja? Okay, dann ich kann jetzt die Klasse beenden. Danke euch für heute. Wir sehen uns wieder morgen. Ja? Danke euch nochmal. Dankeschön, Frau. Bis morgen. Vielen Dank, Frau Afi. Und bis Morgen morgen. auch.